Willkommen zu einer neuen Ausgabe von Pastor Neunmal klug beantwortet Fragen, die ihm keiner gestellt hat. Ob Sie es glauben oder nicht, es gibt ihn tatsächlich, den internationalen Quietsche-Entchen-Tag, den Rubber Duck Day. Und zwar am 13. Januar. Wie kommt es dazu? Es begann in der Sesamstraße. Jawohl, 1970 erschien Ernie mit dem Quietsche-Entchen-Song. Quietsche-Entchen, nur mit dir plansche ich so gerne hier. Quietsche-Entchen, ich hab dich so furchtbar lieb. Bububidu. War so beliebt, das Lied. Das ging in den Charts hoch und 1971 brachte die Sesamstraße dann den Sesamstraßenkalender für das Jahr 1972 raus. Das war das erste Merchandising-Produkt der Sesamstraße. Und der Kalender hatte das Tolle, dass für alle Sesamstraßenfiguren da drin deren Geburtstage stehen. Unter anderem stand da auch der Geburtstag für Ernies Quietsche-Entchen. Und der stand am 13. Januar. Deshalb wurde der 13. Januar zum Geburtstag aller Quietsche-Entchen erklärt und deshalb zum Quietsche-Entchen-Tag. Das heißt, wenn Sie am 13. Januar ein ziemlich schmuddeliges Wetter haben, am besten in die Badewanne gehen. Oh, das ist für mich das Schönste am ganzen Tag. Eine Badewanne voll Wasser, voller Schaum und ich mittendrin. Ein Stück Seife und einen Waschlappen und dann runter mit dem Dreck. Und hier habe ich eine neue Badebürste und damit kann ich mir den Rücken schrubben. Und das hier ist ein weiches, molliges Handtuch, damit ich mich hinterher abtrocknen kann. Aber dann gibt es eben noch etwas, was die Badewanne zum schönsten Platz auf der ganzen Welt macht. Könnt ihr euch denken, was das ist? Das ist ein sehr, sehr guter Freund von mir. Ja, mein ganz besonderer Liebling ist das. Und als Literaturempfehlung dazu gibt es von Eric Carle das Kinderbuch 10 kleine Gummienten. Erzählt die wunderbaren Geschichten von 10 kleinen Gummienten, die auf dem Meer dahintreiben und basiert auf einer wahren Begebenheit. 1992 ist ein Container im Ostpazifik gesunken, auf dem 29.000 Spielzeuge waren, unter anderem ziemlich viele Quietsche-Entchen, die noch heute aus dem Meer gefischt werden und Aufschluss geben über die verschiedenen Meeresströmungen. Quietsche-Entchen, nur mit dir plansche ich so gerne hier. Quietsche-Entchen, ich hab dich so furchtbar lieb. Bububidu.